Und Gott sprach, es sammle sich das Wasser unter dem Himmel an einem Ort, dass man das Trockene sehe. Und es geschah so. Und Gott nannte das Trockene Erde. Aber die Sammlung des Wassers nannte er Meer. Und Gott sah, dass es gut war. Und Gott sprach, die Erde lasse Gras sprießen und Gewächs, das Samen hervorbringt, fruchttragende Bäume auf der Erde, von denen jeder seine Früchte bringt nach seiner Art, in denen ihr Same ist. Und es geschah so. Und das war ein Mensch, der man der Erde lebt. Und es schümmelt sich das Säge in der Erde. Und es geschah so. Und es geschah so. Und die Erde brachte Gras und Gewächs hervor, das Samen trägt, nach seiner Art. Und Bäume, die Früchte bringen, in denen ihr Same isst, nach ihrer Art. Und Gott sah, dass es gut war. Untertitelung des ZDF, 2020 Und es wurde Abend und es wurde Morgen. Der dritte Tag Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020